Ich hasse diesen Fluss. Und warum sind Sie so böse auf ihn? Weil er diese Sudelsache wieder hergetrieben hat. In schöner Regelmäßigkeit zieht sie mit der Ebbe ab und erscheint wieder mit der Flucht. Ist doch kein Grund, Sie so aufzuregen. Heißt doch, Sie kann jetzt täglich singen? Ich kann es nicht ändern. Ich hasse diesen Fluss. Aber der Fluss kann doch nichts dafür. Dieses Päckchen hier ist eben gekommen, Mr. Barr. Legen Sie es auf den Tisch, bitte. Wie gefällt Ihrer Frau das neue Mädchen, Stiefel? Wie? Ich weiß nicht. Gut, glaube ich. Wie schön. Mr. Byrne, Sie tun mir ja weh. Emily. Sie haben getrunken. Lassen Sie mich los. Wie soll ich loslassen? Emily. Halt's Maul. Halt den Schnabel. Reiß dich endlich zusammen, Emily. Hilfe! Was ist denn passiert? Ein Unfall. Ein grauenfaller Unfall. Das neue Hausmännchen. Sie ist gestürzt. Ich hasse es geschafft schon. Der Reich liegt im Fluss und alles ist vergessen. Die Sudelsache ist eben wieder vorbeigeschwommen, dieser Kadaver. Unmöglich. Ist längst abgesaugen. Oh nein, ist er nicht. Es ist ein Sack. Ich glaube, es ist ein Sack. Ich habe ihn gesprungen. I avete sie sicher. Ich werde dich übergehen. Ich werde dich übergehen. Alles ist eine Sack. Emily, Emily, lass mich los, lass mich los, Emily, lass mich los, du sollst mich los, lass mich los.